Wir heißen Sie herzlich willkommen bei Auto Dobner, Ihrem Partner, wenn es um einen sicheren, schnellen und unkomplizierten Autoverkauf geht. Wir bieten unseren Kunden einen überregionalen Ankauf von Gebrauchtwagen mit Abwicklung und Abholung in ganz Bayern und Baden-Württemberg, direkt vor Ort am Standort des Fahrzeuges. Einfach und bequemer können Sie Ihr Auto nicht verkaufen. Wir kaufen gebrauchte Fahrzeuge aller Art, fast aller Hersteller und sowie nahezu sämtlicher Modellvarianten für den Exportmarkt in Osteuropa. Sie möchten beispielsweise Ihren VW Polo, einen Ford Fiesta, einen Hyundai i10 oder welchen Kleinwagen auch immer verkaufen. Wir sind interessiert. Limousinen der verschiedensten Leistungsklassen, sämtlicher Motorisierungen, ohne Beschränkungen, kaufen wir ebenso gerne an. Zu unserem Tätigkeitsfeld gehört auch der An- und Verkauf von Minibussen und Hochdachkombis. Wenn Sie also ein solches Fahrzeug verkaufen möchten, wenden Sie sich an uns. Speziell für die etwas unwegsameren Gebiete in Osteuropa suchen wir Geländewagen und SUV. Auch in diesem Segment punkten wir beim Gebrauchtwagenankauf mit Flexibilität. Für unsere etwas sportlicher ambitionierten Kunden im Ausland kaufen wir Sportwagen, Roadster und auch Cabrios an. Lassen Sie es uns wissen, wenn Sie ein solches Auto verkaufen möchten. Ihr ausgedienter Ford Transit, Fiat Ducato oder beispielsweise VW Transporter steht zum Verkauf. Wir kaufen auch Nutzfahrzeuge aller Marken an. Auto Dobner bietet Ihnen einen seriösen Gebrauchtwagenankauf in nur 3 Schritten. Schritt 1. Rufen Sie uns an und teilen uns mit, welchen Gebrauchtwagen Sie verkaufen möchten. Schritt 2. Als nächstes vereinbaren Sie mit uns einen Termin zur Besichtigung Ihres zum Verkauf stehenden Autos. Als letzter Schritt erfolgt dann der Ankauf, dokumentiert durch einen Kfz-Kaufvertrag und abschließend die sofortige Barzahlung des gesamten Kaufpreises vor Ort. Rufen Sie uns jetzt an, wir freuen uns über Ihren Anruf. Auto Dobner kauft auch defekte oder beschädigte und selbst nicht fahrbereite Fahrzeuge an. Wir holen nicht fahrtaugliche Autos auch von Werkstätten oder Autohöfen ab. Dazu zählen unter anderem auch Autos mit Motorschaden. Hierbei ist es egal, ob beispielsweise eine defekte Zylinderkopfdichtung, ein Zahnriemen oder Steuerkettenriss oder die Nockenwelle ursächlich ist. Des Weiteren kaufen wir Ihren Gebrauchtwagen auch mit Getriebeschaden an. Hierbei spielt es bei der Beurteilung jedoch eine gewichtige Rolle, ob es sich um ein defektes Schalt- oder Automatikgetriebe handelt. Zu den häufig von uns angekauften schadhaften Fahrzeugen gehören auch Autos mit defektem Turbolader. Fahrzeuge mit fehlerhafter Elektronik, oftmals Steuergeräte, deren Austausch hierzulande meist sehr teuer ist. Ankauf von Gebrauchtfahrzeugen mit Hagelschaden, Rostbefall oder Lackmängel im Allgemeinen. Unfallfahrzeuge aller Art, auch wirtschaftliche Totalschäden, deren Reparatur sich hierzulande nicht mehr lohnt. Fahrzeuge mit anderweitigen Defekten. Wir exportieren auch Autos mit Hochwasser oder Brandschaden. Nun gibt es beim Autoverkauf auch noch andere Kriterien, die den Verkauf erschweren können. Wir kaufen für den Kfz-Markt im Ausland auch solche Autos an. Bis dass der TÜV uns scheidet, Fahrzeuge mit abgelaufener HU, deren Wiedervorführung hierzulande mit teuren Reparaturen verbunden wäre. Autos, die wegen einer hohen Laufleistung, also vielen Kilometern auf dem Tacho, in Deutschland nicht mehr gefragt sind. Auto Dobner kauft nicht nur gängige Fahrzeugtypen, sondern auch Modelle, die auf dem hiesigen Automarkt in Bayern oder Baden-Württemberg eher als Exoten gelten. Auch wenn Sie einen Autoankauf für ein sehr gebrauchtes Fahrzeug, oft bei Arbeitsfahrzeugen der Fall, suchen, wenden Sie sich doch an uns. Abhängig von Marke und Modell können Sie uns auch ein älteres Fahrzeug verkaufen. Ob Ihr gutes Stück für uns noch in Frage kommt, lässt sich schnell und einfach durch einen Anruf klären. Da wir sämtliche Fahrzeuge mit einem Transportfahrzeug abholen,
kaufen wir auch problemlos bereits abgemeldete Autos direkt vor Ort an. Im Folgenden unsere Serviceleistungen. Wir können Ihnen im Regelfall schon am Telefon eine verbindliche Kaufzusage geben. Auto Dobner bietet Ihnen auch einen schnellen Sofortankauf. Auf Wunsch ist zumeist ein Termin am gleichen Tag möglich. Unser Service beinhaltet auch eine gebührenfreie Abwicklung sowie Abtransport des Fahrzeuges vor Ort, und das in ganz Bayern und Gesamt Baden-Württemberg. Wir kommen auch außerhalb der üblichen Geschäftszeiten zu Ihnen, also auch abends, am Wochenende und an Feiertagen. Die Bezahlung des gesamten Kaufpreises erfolgt ohne Wenn und Aber sofort bei Übernahme Ihres Autos, ebenfalls direkt vor Ort. Sollte das zu verkaufende Auto bei Verkauf noch angemeldet sein, übernimmt unser Zulassungsdienst für Sie kostenfrei die umgehende Stilllegung. Nun abschließend folgend noch die notwendigen Voraussetzungen für einen sicheren und seriösen Gebrauchtwagenankauf. Die Fahrzeugpapiere müssen vollständig vorhanden sein. Wir bitten Sie daher, dies vor Terminvereinbarung zu prüfen. Die notwendigen Fahrzeugpapiere sind: Zulassungsbescheinigung Teil 1, also der Fahrzeugschein, und Zulassungsbescheinigung Teil 2, also der Fahrzeugbrief. Wenn das Auto noch angemeldet ist, müssen auch die Kfz-Kennzeichen zur Entstempelung durch die Kfz-Zulassungsstelle vorliegen. Bei bereits abgemeldeten Fahrzeugen ist dies nicht der Fall. Der zu verkaufende Gebrauchtwagen muss sich vollständig und ohne rechte Dritter in Ihrem Besitz befinden. Bei Fahrzeugen, die beispielsweise noch in einer Finanzierung gebunden sind, ist das in aller Regel nicht der Fall. Rufen Sie uns jetzt an. Wir freuen uns über Ihren Anruf.